Gerade wenn ich das sage. Ich kann es nicht aufnehmen. Ich kann die Waffe nicht aufnehmen! Ja, willkommen miteinander zurück zu Swiss Street Gaming und heute wieder mit dem Dotgun. Ja, es ist ein bisschen länger her. Es tut euch leid. Sicher einen Monat her, seit wir letztes Video rausgebracht haben. Ich wette, viele sind auf der Pokémon Let's Go Let's Play am Warten, oder? Wir werden dort weitermachen, ist einfach im Moment, ja, läuft gerade viel. Darum sieht es ein bisschen schwer aus, mit diesen Let's Plays weitermachen. Das Gleiche wie Witcher, oder? Das Emote hat auch viel vor. Nicht so wirklich können dranhängen, aber ich denke mal, spielen wir wieder Brawlhalla. Wir haben gerade gehört am 19. Das heisst, ich weiß jetzt nicht, wann das Video uploadet wird, aber am 19. haben wir das Turnier. Etwas mit dem Winter, etwas. Schweizer League. Brawlhalla, Tetris und was war? Rocket League. Ich suche noch jemanden, um dort Teils können nehmen. Aber ich glaube, so wie es aussieht, werden wir nicht teilnehmen als Bad Mates. Aber ja, auf jeden Fall. Mal schauen, wie das rauskommt. Aber ich hab gemerkt, dass Brawlhalla noch recht gern gespielt wird. Shovel Knight. Wir haben gesehen, was ich neu bekommen habe. Shovel Knight, oder? Und Barbara von Rayman. Wo ist die? Ah, da. Barbara von Rayman. Das sind Barbara! Die zwei habe ich einfach müssen holen. Barbara! Ich bin mal als Barbara ein bisschen weiter. Ich habe ganz viel, wie soll ich sagen, Competitive Matches gespielt, aber es ist so lange her. Vor allem seitdem ich jetzt Smash Bros. Ultimate habe, spiele ich das eher fast, also fast gar nicht mehr. Sag ich jetzt mal so. Es ist wirklich, 3, 2, Brawlhalla spiele ich fast 1, gar nicht mehr. Brawl. Aber natürlich, wenn es so Turniere und so Sachen gibt, sage ich sicher nie nein. Aber mal schauen. Nein, scheiße. Ja, voll vergessen. Ich frage mich, ob es auch mein Rang auch je nachdem so eingestellt haben, weil ich jetzt so lange nicht mehr gespielt habe. Aber keine Ahnung. Ah, scheiße. Lem. Das sind doch Players, oder? Das sollten Players sein. Ich meine, ich habe ein Online-Match gemacht, von dem her. Ja. Ah, hätte ich ihn jetzt. Oh! Ah, es ist so geil, wieder mit dem scheiß Xbox-Controller zu spielen. Ja, das habe ich vermisst. Weil mit dem Smash Ultimate spiele ich mit den Joy-Cons und es ist einfach grusig. Wahrscheinlich hole ich mir einen Pro-Controller, je nachdem. Ah, komm jetzt, übertreib's! Das Barbara, also, ah, wie hat sie anders geheißen? Brynn, glaub ich. Ja. So halt meine Main gsi, dazumals, wo ich noch gespielt habe. Ja, komm jetzt! Ich hab vergessen, da ist nicht wirklich so ein Shield. Einfach zum Ausweichen. Ja, jetzt! Das ist es! Oh. Die Mine hab ich jetzt fast nicht gesehen. Bro, hat Spaß gemacht, man, muss ich sagen. Es war ein geiles Ding gewesen. Vor allem, wo wir auf die Zeit, wo wir auf Ultimate gewartet haben. Es war so wirklich Ding gewesen, also wirklich so ein riesiges Geschenk. Also wirklich Props zu diesen Developers. Also wirklich. Ja, übel. Ja, schau genau. Scheiße, 7-7. Ja, verpiss dich, Mann! Ja, der andere muss auch, oder? Schau, alle spielen die zusammen, oder was? Was ist das für ein Scheiß? Ich glaube. Okay. Komm, komm. Okay, ich bin Gewinnen. Ich bin Gewinnen. Gut. So machen wir's. So machen wir's. Player one wins. Sagen wir GG. Grüße. So, jetzt probieren wir nochmal den Shovel Knight. Also Xbox One Controller, wie gesagt. Vorhin ist einfach genialstes Controller. Shovel Knight. Ich muss sagen, ich bin nie ein Xbox-Spieler gewesen, aber Xbox Controller vom PC habe ich einfach genial gefunden. Also. Ich habe voll vergessen, wie man mit Shovel Knight spielen kann. Das ist so lange her. Scheiße. Orion Queen 9 haben wir. Hä? Artist Korak. Okay. 3, 2, 1, brawl! Ich habe vergessen, wie man spielt. Verdammt. Ah, verdammt. Das ist doch wie ein Hammer. Ah, oh. Ey, ich triff Leute. Da, jetzt. Yes! Jetzt. Okay. Es ist ganz schwer mit dem zu spielen. Was? Ja, okay, mit der Schuffel. Mit der Schuffel geht's besser. Okay, doch nicht. Ah. Okay, wir haben hier Fürschi Ding, Hinterschi und. Okay. Oh, Scheiße. Ja, genau! Übertrieb's! Also, wir haben das mit dem Prototyp ganz viel gespielt. Hey, es ist Hammer gewesen, Mann. Ich und der Prototyp 2 gegen 2. Wir haben riesig gewesen. Also, ah ja. Ah, verdammt. Wow, das ist knapp gewesen. Neben dem, natürlich neben mir, dem Simoti, der Prototyp, auch keine Zeit gehabt, um etwas zu machen, gleich wie Bad Mates. Das ist der Thierry, der ein bisschen Counter-Strike gestreamt hat. Okay, wir spielen schon ab und zu Counter-Strike. Also das hat sich nicht geändert. Es ist einfach Streamen haben wir fast nicht gestreamt. Oder? Was noch. Ah ja, das wollte ich auch sagen, bevor ich das vergesse. Wahrscheinlich Counter-Strike Streams werden jetzt auf Twitch sein. Also auf Twitch, Swiss Street Gaming. Twitch nachschauen, wenn es Stream gibt. So Doppelstream auf Twitch und YouTube, es wird wahrscheinlich eher nur ich machen. Ja. Ach komm jetzt, Mann. Ich habe null! Ich habe null! Was ist das? Ich habe voll vergessen, wie man mit Shovel Knight spielt. Verdammt nochmal, ey. Nein! Ey, ich bin gerade voll. Spielen die zusammen? Schon, so wieder so Spasten, ey. Guck das an. Nein! Ah, genau! Recovery von Ding. Von Brawlhalla ist einfach genial. Es wäre Ultimate, hätte schon längst verloren. 4, 3, 2, 1. Okay, das ist schlecht. Das ist schlecht. Player 4 wins. Schlecht. Ich glaube, ich gehe zurück zu Barbara. Barbara! Ah, ich finde einfach der weiße Skin von Barbara auch genial. Das passt voll rein. Darum wäre ich meistens mit dem weißen Skin gegangen. 3, 2, 1. Der andere hat gar keinen Namen. Was läuft? Okay. Ist das echt, sind so vom gleichen Ding. Also sind das zweite Free for All gemacht. Das passiert. Das kannst du anscheinend machen. Ja. Komm jetzt. Übertreib's. Ja. Okay, übertreib's. Okay. Also, oh, okay, ja, das ist. Oh, hey, hey, hey. Okay. Nimm doch die Waffe! Was ist das? Okay. Komm jetzt. Axt. Eben. Stimmt alles nicht. Es gibt noch recht viele Leute, die das Game nicht so gerne haben. Also, ich muss sagen, ich finde es wirklich nicht schlecht. Also, vor allem, wo wir Ultimate nicht bekommen haben, ist das voll geile Ding gewesen. Also Ablenkung, also Vorbereitung oder so etwas. Vor allem hat man so ein bisschen den Melee Brawl Vibes ein bisschen gegeben, sagen wir so. Brawl Gefühl. Okay. Na. Also, ah ja, mit dem Isaiah habe ich auch noch recht viel gespielt. Der ist wie Solid Snake. Und Snake ist eigentlich mein Main. Ist auf Ultimate, oder? Das spiele ich nur mit Snake, das muss ich ja machen. Snake, Ryu, oh, natürlich, Ken, Street Fighter Charakter. Und dann natürlich Ridley, Dunkle Samus, wahrscheinlich noch der Link. Das sind so die Mains, die ich früher viel gespielt habe. Also außer Dark Dunkle Samus. Oh, okay, ich bin am Verlieren da. Ich muss irgendwie, ich muss einen Kill bekommen. Ah, gut. Gerade wenn ich das sage, ich kann es nicht aufnehmen. Ich kann die Waffe nicht aufnehmen! Verdammt nochmal, ey. Sag das ey. Früher bin ich so abgegangen da. Shit. Okay, irgendwie komme ich trotzdem Punkte über, ich verstehe es nicht. Ja, ich übertreibe es jetzt. 3, 2, 1. Ja, ich glaube nicht, dass ich noch einen Kill bekomme. Okay, gut. Okay, Player 2 10 wins. Punkte. Nicht schlecht. Wahrscheinlich werde ich mehr so Battle Night. Ah ja, Battle Night ist auch so das Ding. Seit 4 Wochen sicher kein Battle Night mehr gemacht, aber was soll man sagen? Eins gegen Eins Ranking, stimmt. Competitive, da würde ich wahrscheinlich noch spielen und eben wenn man an einem Turnier könnte teilnehmen, oder natürlich, aber im Moment ist das, ja, wie gesagt, es tut uns leid wegen dem Monat, wo wir gar nichts haben können rausbringen. Ich hoffe, dass wir wieder was rausbringen. Auch wenn es einmal pro Woche sein wird, wenigstens etwas, oder Battle Night oder so etwas. Einfach nicht aufgeben. Wenn ihr noch nicht abonniert habt, bitte abonnieren und uns unterstützen. Danke vielmals fürs Zuschauen und wir sehen uns im nächsten Video.